Ich möchte dir eine Driver-Variation heute zeigen, was für mich eine sehr hohe Fairway-Trefferquote bedeutet. So eine Variation zu haben, hilft mir sehr, wenn die Bahn eng ist, wenn ich unter Druck stehe, wenn mein normaler Driver-Schwung einfach weg ist. Das ist wirklich ein Plan B, wo ich das Fairway trotz alledem treffen kann. Ich denke, es könnte dir auch sehr helfen und so läuft das. Das erste, was du tun solltest, ist den Ball recht niedrig aufzutieren. Also ich habe diesen Ball so hoch aufgetiert, als ob ich jetzt einen Eisenschlag machen möchte an einem Par 3. Das Schwunggefühl, das ich habe, ist ein Eisenschwunggefühl. Und was mir hilft, ist, dass ich den Schläger recht niedrig greife. Also das wäre normal. Und ich stehe auch dann viel näher am Ball. Ich spiele den Ball mehr in der Mitte meiner Füße, also gegenüber meines Herzens. Ich stehe immer noch ziemlich breit und holle ziemlich steil auf und schwinge ziemlich steil nach unten. Es kann sogar sein, dass ich hier einen kleinen Divot mitnehme. Ich muss meine Hüfte rotieren, so da denke ich an linkes Bein strecken. Und das Gute ist, ich muss entschlossen hier spielen. Und wie du weißt, wenn man unter Druck steht, das langsam Schwingen ist nicht sehr einfach umzusetzen. So entschlossen unter Druck schwingen zu dürfen, das hilft mir sehr. Mein Ball fliegt so sehr, sehr flach. Ich denke nicht, dass er höher als 10 Meter fliegen wird. Und diese Vorstellung, dass der Ball nur flach fliegen wird, hilft mir sehr, weil ich merke, wenn ich den Schlag ausführe, dass der Ball dann wenig Chance hat, rechts oder links zu fliegen. Der Ball bekommt viel mehr Backspin als normal und hält sehr seine Linie. So, wenn ich diesen Schlag mache, fliegt mein Ball entweder gerade oder mit einem leichten Fade. Ich richte mich ganz leicht nach links aus. Kurz greifen, nah am Ball, voll aufdrehen. Aber meine Hände sind eher höher und ich werde nach unten schwingen und schauen, dass ich meinen Unterkörper richtig aus dem Weg nehme. Ein ganz leichter Fade auf der rechten Seite vom Fairway.